Fremd bin ich eingezogen, fremd zieh ich wieder aus. Der Mai war mir gewogen mit manchem Blumenstrauß. Das Mädchen sprach von Liebe, die Mutter gar von Ehe. Nun ist die Welt so trübe, der Weg gehüllt in Schnee. Was soll ich länger weilen, dass man mich trieb hinaus? Lass ihre Hunde heulen vor ihres Herren Haus. Die Liebe liebt das Wandern, Gott hat sie so gemacht. Von einem zu dem anderen, feins Liebchen, gute Nacht. Will dich im Traum nicht stören, es wär schad um deine Ruh. Sollst meinen Tritt nicht hören, sacht, sacht die Türe zu. Schreib im Vorübergehen ans Tor dir gute Nacht, damit du mögest sehen, an dich hab ich gedacht. Der Wind spielt mit der Wetterfahne auf meines schönen Liebchens Haus. Da dacht ich schon in meinem Wahne, sie pfiff den armen Flüchtling aus. Er hätte es eher bemerken sollen, des Hauses aufgestecktes Schild. So hätte er nimmer suchen wollen im Haus ein treues Frauenbild. Der Wind spielt drinnen mit den Herzen, wie auf dem Dach, nur nicht so laut. Was fragen Sie nach meinen Schmerzen? Ihr Kind ist eine reiche Braut. Gefrorene Tropfen fallen von meinen Wangen ab. Ob es mir denn entgangen, dass ich geweinet hab? Ei, Tränen! Meine Tränen, und seid ihr gar so lau, dass ihr erstarrt zu Eise wie kühler Morgentau. Und dringt doch aus der Quelle der Brust so glühend heiß, als wolltet ihr zerschmelzen des ganzen Winters Eis. Ich such im Schnee vergebens nach ihrer dritte Spur, wo sie an meinem Arme durchstrich die grüne Flur. Ich will den Boden küssen, durchdringen Eis und Schnee mit meinen heißen Tränen, bis ich die Erde seh. Wo find ich eine Blüte? Wo find ich grünes Gras? Die Blumen sind erstorben, der Rasen sieht so blass. Soll denn kein Angedenken ich nehmen mit von ihr? Wenn meine Schmerzen schweigen, wer sagt mir dann von ihr? Mein Herz ist wie erstorben, kalt starrt ihr Bild darin. Schmilzt je das Herz mir wieder, fließt auch ihr Bild dahin. Am Brunnen vor dem Tore, da steht ein Lindenbaum. Ich träumt in seinem Schatten so manchen süßen Traum. Ich schnitt in seine Rinde so manches liebe Wort. Es zog in Freud und Leide zu ihm mich immer fort. Ich muß doch heute wandern vorbei in tiefer Nacht. Da hab ich noch im Dunkel die Augen zugemacht. Und seine Zweige rauschten, als riefen sie mir zu. Komm her zu mir, Geselle, hier findst du deine Ruhe. Die kalten Winde bliesen mir grad ins Angesicht. Der Hut flog mir vom Kopfe, ich wendete mich nicht. Nun bin ich manche Stunde entfernt von jenem Ort. Und immer hör ich's rauschen.
du fändest Ruhe dort. Manche Träne aus meinen Augen ist gefallen in den Schnee. Seine kalten Flocken saugen durstig ein das heiße Weh. Wenn die Gräser sprossen wollen, weht daher ein lauer Wind, und das Eis zerspringt in Schollen, und der weiche Schnee zerrinnt. Schnee, du weißt von meinem Sehnen, sag, wohin doch geht dein Lauf? Folge nach nur meinen Tränen, nimm dich bald das Bächlein auf. Wirst mit ihm die Stadt durchziehen, muntre Straßen ein und aus. Fühlst du meine Tränen glühen, da ist meiner Liebsten Haus. Der du so lustig rauschtest, du heller, wilder Fluss, wie still bist du geworden, gibst keinen Scheidegruß. Mit harter, starrer Rinde hast du dich überdeckt, liegst kalt und unbeweglich im Sande ausgestreckt. In deine Decke grab ich mit einem spitzen Stein den Namen meiner Lieben und Stund und Tag hinein. Den Tag des ersten Grußes, den Tag, an dem ich ging. Um Namen und Zahlen windet sich ein zerbrochener Ring. Mein Herz, in diesem Bache erkennst du nun dein Bild? Ob's unter seiner Rinde wohl auch so reißend schwillt? Es brennt mir unter beiden Sohlen, tret ich auch schon auf Eis und Schnee. Ich möcht nicht wieder Atem holen, bis ich nicht mehr die Türme seh. Hab mich an jedem Stein gestoßen, so eilt ich zu der Stadt hinaus. Die Krähen warfen Bellen und Schlossen auf meinen Hut von jedem Haus. Wie anders hast du mich empfangen, du Stadt der Unbeständigkeit. An deinen blanken Fenstern sangen die Lerch und Nachtigall im Streit. Die runden Lindenbäume blühten, die klaren Rinnen rauschten hell. Und ach, zwei Mädchenaugen glühten, da war's geschehen um dich, Gesell. Kommt mir der Tag in die Gedanken, möcht ich noch einmal rückwärts sehen, möcht ich zurücke wieder wanken, vor ihrem Hause stille stehen. In die tiefsten Felsengründe lockte mich ein Irrlicht hin. Wie ich einen Ausgang finde, liegt nicht schwer mir in den Sinn. Bin gewohnt, das Irregehen, es führt ja jeder Weg zum Ziel. Unsere Freuden, unsere Leiden, alles eines Irrlichts Spiel. Durch des Bergstroms trockne Rinnen wind ich ruhig mich hinab. Jeder Strom wird's Meer gewinnen, jedes Leiden auch sein Grab. Nun merk ich erst, wie müd ich bin, da ich zur Ruh mich lege. Das Wandern hielt mich munter hin auf unwirtbarem Wege. Die Füße frugen nicht nach Rast, es war zu kalt zum Stehen. Der Rücken fühlte keine Last, der Sturm half fort mich wehen.
In eines Köhlers engem Haus hab Obdach ich gefunden. Doch meine Glieder ruhen nicht aus, so brennen ihre Wunden. Auch du, mein Herz, in Kampf und Sturm so wild und so verwegen, fühlst in der Still erst deinen Wurm mit heißem Stich sich regen. Ich träumte von bunten Blumen, so wie sie da blühen im Mai. Ich träumte von grünen Wiesen, von lustigem Vogelgeschrei. Und als die Hähne krähten, da ward mein Auge wach. Da war es kalt und finster, es schrien die Raben vom Dach. Doch an den Fensterscheiben, wer malte die Blätter da? Ihr lacht wohl über den Träumer, der Blumen im Winter sah. Ich träumte von Lieb um Liebe, von einer schönen Maid, von Herzen und von Küssen, von Wonne und Seligkeit. Und als die Hähne krähten, da ward mein Herze wach. Nun sitz ich hier alleine und denke dem Traume nach. Die Augen schließ ich wieder, noch schlägt das Herz so warm. Wann grünt ihr Blätter am Fenster? Wann halt ich mein Liebchen im Arm? Wie eine trübe Wolke durch heitre Lüfte geht, wenn in der Tanne Wipfel ein mattes Lüftchen weht, so zieh ich meine Straße dahin mit trägem Fuß, durch helles, frohes Leben, einsam und ohne Gruß. Ach, dass die Luft so ruhig, ach, dass die Welt so licht, als noch die Stürme tobten, war ich so elend nicht. Von der Straße her ein Posthorn klingt. Was hat es, dass es so hoch aufspringt, mein Herr? Die Post bringt keinen Brief für dich. Was drängst du denn so wunderlich, mein Herz? Ja, die Post kommt aus der Stadt, wo ich ein liebes Liebchen hat, mein Herz. Willst wohl einmal hinübersehen und fragen, wie es dort mag gehen, mein Herz? Der Reif hat einen weißen Schein mir übers Haar gestreut. Da glaubt ich schon ein Greis zu sein und hab mich sehr gefreut. Doch bald ist er hinweggetaut, hab wieder schwarze Haare, das mir's vor meiner Jugend graut. Wie weit noch bis zur Bahre? Vom Abendrot zum Morgenlicht ward mancher Kopf zum Greise. Wer glaubt, und meiner ward es nicht auf dieser ganzen Reise. Eine Krähe war mit mir aus der Stadt gezogen, ist bis heute für und für um mein Haupt geflogen. Krähe, wunderliches Tier, willst mich nicht verlassen, meinst wohl, bald als Beute hier meinen Leib zu fassen. Nun, es wird nicht weit mehr gehen,
an dem Wanderstabe. Krähe, lass mich endlich sehen, Treue bis zum Grabe. Hie und da ist an den Bäumen manches bunte Blatt zu sehen, und ich bleibe vor den Bäumen oftmals in Gedanken stehen. Schaue nach dem einen Blatte, hänge meine Hoffnung dran, spielt der Wind mit meinem Blatte, zittrig, was ich zittern kann. Ach, und fällt das Blatt zu Boden, fällt mit ihm die Hoffnung ab, fall ich selber mit zu Boden. Wein, wein auf meiner Hoffnung Grab. Es bellen die Hunde, es rasseln die Ketten, es schlafen die Menschen in ihren Betten, träumen sich manches, was sie nicht haben, tun sich im Guten und Argen erlaben, und morgen früh ist alles zerflossen. Je nun, sie haben ihr Teil genossen, und hoffen, was sie noch übrig ließen, doch wieder zu finden auf ihren Kissen. Bellt mich nur fort, ihr wachen Hunde, lasst mich nicht ruhen in der Schlummerstunde. Ich bin zu Ende mit allen Träumen. Was will ich unter den Schläfern säumen? Wie hat der Sturm zerrissen des Himmels graues Kleid, die Wolkenfetzen flattern umher in mattem Streit, und rote Feuerflammen ziehen zwischen ihnen hin, das nenn ich einen Morgen, so recht nach meinem Sinn. Mein Herz sieht an den Himmel gemalt sein eigenes Bild, es ist nichts als der Winter, kalt und wild. Ein Licht tanzt freundlich vor mir her, ich folg ihm nach die Kreuz und quer. Ich folg ihm nach und seh es ihm an, dass es verlockt den Wandersmann. Ach, wer wie ich so elend ist, gibt gern sich hin der bunten List, die hinter Eis und Nacht und Graus ihm weist ein helles, warmes Haus und eine liebe Seele drin. Nur Täuschung ist für mich Gewinn. Was vermeid ich denn die Wege, wo die andern Wanderer gehen? Suche mir versteckte Stege durch verschneite Felsenhöhen. Habe ja doch nichts begangen, dass ich Menschen sollte scheuen. Welch ein törichtes Verlangen treibt mich in die Wüste ein. Weiser stehen auf den Wegen, weisen auf die Städte zu. Und ich wandere sondermaßen ohne Ruh und suche Ruh. Einen Weiser seh ich stehen, unverrückt vor meinem Blick. Eine Straße muss ich gehen, die noch keiner ging zurück. Auf einen toten Acker hat mich mein Weg gebracht. All hier will ich einkehren, hab ich bei mir gedacht. Ihr grünen Totenkränze könnt wohl die Zeichen sein,
die müde Wanderer laden ins kühle Wirtshaus ein. Sind denn in diesem Hause die Kammern all besetzt? Bin matt zum Niedersinken, bin tödlich schwer verletzt. O Unbarmherzgeschenke, doch weisest du mich ab. Nun weiter denn, nur weiter, mein treuer Wanderstab. Fliegt der Schnee mir ins Gesicht, schüttle ich ihn herunter. Wenn mein Herz im Busen spricht, sing ich hell und munter. Höre nicht, was es mir sagt, habe keine Ohren. Fühle nicht, was es mir klagt, klagen ist für Toren. Lustig in die Welt hinein, gegen Wind und Wetter, will kein Gott auf Erden sein, sind wir selber Götter. Drei Sonnen sah ich am Himmel stehen, hab lang und fest sie angesehen. Und sie auch standen da so stier, als wollten sie nicht weg von mir. Ach, meine Sonnen seid ihr nicht, schaut andern doch ins Angesicht. Ja, neulich hatt ich auch wohl drei, nun sind hinab die besten zwei. Ging nur die dritt erst hinterdrein, im Dunkeln wird mir wohler sein. Drüben hinterm Dorfe steht ein Leiermann und mit starren Fingern dreht er, was er kann. Barfuß auf dem Eise wankt er hin und her und sein kleiner Teller bleibt ihm immer leer. Keiner mag ihn hören, keiner sieht ihn an, und die Hunde knurren um den alten Mann. Und er lässt es gehen, alles wie es will, dreht, und seine Leier steht ihm nimmer still. Wunderlicher Alter, soll ich mit dir gehen? Willst zu meinen Liedern deine Leier drehen?